So, und damit herzlich willkommen bei Maximal Minimal. Mein Name ist Max und heute gibt es wieder ein neues Rockrail-Tutorial. Vor geraumer Zeit haben wir gemeinsam unsere wunderschöne 232er, unsere Ludmilla, auf der Lokliege gehabt und haben sie ausgestattet mit einer stromführenden Kupplung und genauso auch dahinter unseren Schiebeplanwagen ebenso ausgestattet mit einer stromführenden Kupplung, haben ihm einen Schleifer spendiert und auch einen Masseabgriff und die beiden schön miteinander verbunden. Und das ergibt eine höhere Betriebssicherheit auf der Anlage, weil der Zug darf sich nämlich zukünftig im harten Anlagenalltag beweisen. Und genau das haben wir im ersten Teil gemacht, nämlich diesen ganzen Umbau, das ganze Umbauthema, eben das Thema Hardware. Und ich habe euch ja auch gesagt, eben dieses Thema wird in zwei Teile unterteilt werden, nämlich einmal der Umbau und einmal dann das Thema Software, also Hardware und Software. Deswegen, wenn euch dieser erste Teil, das Thema Hardware, der Umbau nämlich dann noch interessiert, schaut da gerne rein. Ich verlinke euch oben rechts mal das Video. Klickt da gerne rein, ist ein toller Umbau geworden und hat mir wirklich ganz viel Spaß gemacht. Und jetzt eben in diesem zweiten Teil geht es um das Thema Software, weil wir haben hier eine Anlage, die ist automatikgesteuert mit Rockrail und erstmal die Software kennt die Lok überhaupt noch gar nicht. Die kennt auch die Wagen nicht, die kennt den Zug überhaupt nicht. Und da wollte ich euch erstmal mitnehmen, wie pflegen wir überhaupt eine Lok ein, wie pflegen wir Wagen ein, wie pflegen wir eben den Zug ein, was für Vorteile hat es, also erstmal ohne Automatikbetrieb und was für Vorteile hat es nachher auch im Automatikbetrieb. Und ich würde sagen, wir starten direkt los und ich wünsche ganz viel Spaß dabei. Ja, und wir springen direkt rein in Rockrail. Und ich habe ja bereits gesagt, ich würde das heute Tutorial so in zwei Teile aufteilen. Einmal nämlich, dass wir ganz basic sagen, okay, wie lege ich eine Lok an, wie lege ich einen Wagen an oder mehrere Wagen und wie stelle ich da einen Zug zusammen und was für Vorteile hat es dann? Also einmal eben mit dem Thema, wenn man nicht automatisiert fährt, das heißt, wenn man keinen Gleisplan hat, keine Rückmelder etc., sondern einfach auf der grünen Wiese anfängt und auch was für Vorteile das, wie gesagt, dann auch hat. Und im zweiten Teil, was für Einstellungen kann ich noch vornehmen, die dann eben so eine Lok, Wagen oder auch Zugkomposition, sage ich jetzt mal, im Automatikbetrieb hat. Weil das hat ja auch dann wieder Vorteile. Und da muss ich natürlich voraussetzen für diesen quasi zweiten Teil, dass ihr natürlich dann schon das ganze Thema Rückmelder angeschlossen habt, ihr den Gleisplan natürlich dann auch habt, dann auch Blöcke schon alles dann habt, da auch die Rückmelder zugewiesen habt, Fahrstraßen etc. Weil sonst können wir natürlich dann das nicht mal. Deswegen, soll sozusagen im zweiten Teil als gegeben gesehen werden. Und was natürlich für alle wichtig ist, ist die Adresse der Lok. Die müssen wir natürlich wissen. Und ich würde sagen, los geht's. Wir fangen ganz einfach an mit der Anlage einer Lok. Und zwar, wir gehen unter Tabellen Lokomotiven. Und dann haben wir hier eine Übersicht über die ganzen Loks, die nämlich schon bei mir drinne sind. Und unter Neu können wir einfach einen neuen Eintrag anlegen. Dann seht ihr hier schon, da kommt Neu mit der Standardadresse 3, die wird immer so angelegt. Und unter dem Reiter Allgemein können wir jetzt zum Beispiel sagen, wir möchten jetzt unsere 232, 221, so heißt nämlich die Lok. Und ich sage dann immer noch, Gesellschaft mache ich DB AG zum Beispiel. Ich sage auch als Besitzer, das ist DB Cargo jetzt in dem Fall. Das könnt ihr aber machen, wie ihr wollt. Auch die Kennung, da ist jetzt nichts, was jetzt irgendwas für die Software wichtig ist. Das ist einfach, ich sag mal, so Dokumentationspflichten erfüllen oder sowas dann. Also ganz, ganz entspannt. Und die anderen Themen können wir sogar erstmal lassen. Wir können mal kurz zwischenzeitlich übernehmen. Das System sagt auch seit dem Update, dass man Leerzeichen nicht nehmen soll. Ich habe es bis jetzt immer gemacht, zumindest in der Kennung von Logs, habe aber keine unvorhersehbaren Ereignisse oder Ergebnisse bisher bekommen. Ich mache es jetzt trotzdem, weil ich es bisher so gemacht habe. Ihr könnt es ja auf jeden Fall mit einem Unterstrich oder sowas dann machen. Deswegen habe jetzt bisher nicht gemerkt, dass es irgendwelche komischen Sachen dann kommen. Aber vielleicht kommt es dann auch noch. Deswegen einfach nur mal zur Sicherheit. Und im im zweiten Reiter dementsprechend damit das Thema Schnittstellenkennung. Und das ist jetzt ein wichtiger Punkt, weil hier weisen wir jetzt der Software, also Rockrail, die Zentrale zu, beziehungsweise auch die Adresse. Und Schnittstellenkennung kann bei euch leer sein, wenn ihr nur eine Zentrale habt. Habt ihr meistens auch. Ich habe damals die Anlage so verdrahtet, dass ich einmal das Thema Schalten für eine eigene Zentrale habe und einmal das Thema Fahren. Und deswegen muss ich hier explizit die Zentrale fürs Fahren auswählen. Ihr könnt es einfach lassen, weil Rockrail dementsprechend die Standardzentrale, die ihr eingepflegt habt in den Eigenschaften, daher nimmt. Deswegen macht euch da keinen Kopf. Ich muss es, wie gesagt, auswählen. Und hier gebt ihr dann die Adresse, die ihr zuvor programmiert habt. Das wäre bei mir die Adresse 22. Zur sauberen
sozusagen Dokumentation auch wieder nehme ich hier DCC, weil das ist ich fahre die Lok in DCC-Modus. Einfach nur mal für mich, ist aber auch Standard, was ihr da hinterlegt habt, wird es dann hergenommen. Ich mache es einfach nur mal sauber, deswegen das passt auf jeden Fall. Und hier kann man auch die Anzahl der Funktionen auswählen. Das hat jetzt gar nichts mal jetzt mit der Software quasi an sich zu tun. Es wird einfach nachher, ihr habt nachher ein Fenster, seht ihr unten links zum Beispiel schon diese Vorschau, wie viele Funktionstasten die Lok dann hat. Wenn ihr nur 4 habt, werden nur 4 angezeigt. Wenn ihr 100 eingebt, werden 100 sozusagen Buttons angezeigt. Und ich weiß, die Lok hat 28 Funktionen, wobei es ist keine Soundlok, da sind viele Slots, die dann leer sind, aber es sind halt auf höheren Zahlen eben auch verschiedene Lichtfunktionen. Deswegen sage ich jetzt einfach mal, ich mache 28, weil ich in der Bedienungsanleitung weiß, das sind 28 mögliche Funktionen quasi dann genau. Und wir können auch mal auf Übernehmen klicken. Wir haben hier noch sowas wie Geschwindigkeit, könnte man nochmal machen. Das ist aber auch für den Anfang für euch wirklich völlig unerheblich. Wir haben hier nochmal Funktionsbeschreibungen. Das ist vielleicht nochmal ein ganz guter Punkt. Wir können zum Beispiel hier einfach mal Licht ausschreiben. Ich zeige euch auch gleich, was das dann bringt. Machen wir auch auf Übernehmen. Und wir haben Mehrfachtraktion, auch eine coole Sache. Wenn ihr gerade loslegt, auch nicht automatisiert fahren wollt, könnt ihr hier auch schon eine Mehrfachtraktion in der Software einstellen. Weil, auch wenn ihr manuell per Maus dann fahrt, wird dann immer auch ein Fahrbefehl an das Mitglied, an die zweite Lok quasi gesendet, die ich hier zum Beispiel einstellen könnte, wenn ich eine 218, 257 nehme, diese hinzufüge, dann bekommt ihr die gleichen Befehle und kann dann sogar auch synchronisierte Beleuchtung oder auch Funktionen, also wenn ich zum Beispiel auf synchronisierte Beleuchtung ist ja zum Beispiel mit F0 das Licht, dann wird da quasi dieser Lichtbefehl auch auf die zweite Lok einfach gesendet. Oder auch zum Beispiel, wenn ich sage, ich möchte aber auch noch die Funktion 1 haben oder auch alle Funktionen, dann klicke ich alle an, aber ich kann auch zum Beispiel auch nur die 1. Das wäre zum Beispiel das Fahrgeräusch, ist ja bei vielen Loks dann wird auch das Fahrgeräusch bei der zweiten Lok simultan dann auch gesteuert oder gesendet. Das ist eine coole Sache und das könnt ihr auch einfach schon beim analogen Fahren hernehmen und macht auf jeden Fall Spaß. Würde ich aber in dem Szenario, wir haben jetzt nur die Ludmilla, die ist stark genug für die 8 Wagen, würde ich rausnehmen. Und deswegen das nur mal zur Vollständigkeitshalber, was man eben bei Lok so einstellen kann. Und dann gibt es noch CV-Themen, die würde ich jetzt überspringen. Wir haben hier noch das automatisierte Bremsen über Rockrail. Auch das überspringen wir. Ist dann eher ein Automatisierungsthema, beziehungsweise auch das würde ich gar nicht mal behandeln, weil ich nämlich über die Decoder-Werte der jeweiligen Lok dann auch abbremse, beziehungsweise auch natürlich auch beschleunige. Und da gibt es hier noch ein paar andere Themen. Ich kann es noch kalibrieren, wenn ich die Lok automatisch dann einlesen möchte in Rockrail, also eine Pendelstrecke definieren kann. Das habe ich auch schon gemacht. Und dann fährt die Lok immer von Punkt A zu B, dann wieder B zu A. Und da kann ich halt dann dementsprechend eine maximale kmh-Zahl einsetzen und dementsprechend auch die CVs, welche zum Beispiel, in welchem Bereich die gesetzt werden können. Und dann pendelt eben durch diese Wegdifferenz, die Rockrail weiß, wie weit die beiden Blöcke oder die Rückmelder auseinander sind, weiß dann Rockrail eben die Geschwindigkeit, wie sie in echt ist und kann dann dementsprechend eben die CV-Werte einstellen. Ist zu kompliziert, wollte ich euch nur mal am Rande sagen. Und dann, um das noch hübscher zu machen, können wir oben auf diese große Lok klicken und ich habe unter nämlich Desktop Rockrail, habe ich unter Images nämlich schon ein paar Daten im GIF-Format hinterlegt und da ist sie, unsere 232er in der Karre-Variante und das war's schon. Wir können übernehmen, wir können auf OK klicken und wir sehen in unserem Baum jetzt hier unsere 232, ist nach der Adresse geordnet, ist sie nämlich jetzt hier schon drin. Und ich kann jetzt auch hier Doppelklick drauf machen und dann seht ihr nämlich schon das Fahrfenster, also ihr könnt es auch schon unten, seht ihr in diesem kleinen Fenster, hier habt ihr auch wirklich aber alle Funktionen wirklich eingeblendet. Und wir haben ja gesagt, es sind 28 Funktionen, deswegen kann ich dann unter FG einfach durchschalten. Jetzt haben wir mich bis 28 und dann bin ich wieder bei F1. Und der zweite Punkt war ja, wir haben ja unter der Funktion, unter dem Funktionstastenreiter noch die Beschreibung geändert. Deswegen wurde jetzt aus F0 eben Licht ein, aus. Und so könnt ihr das wirklich für alle Funktionstasten machen, weil jede Lok hat ja, wenn ihr noch Soundfunktionen habt, wirklich unterschiedliche Soundfunktionen. Manche sind Standard auf gewissen Standardtasten, aber es gibt dann doch, eine Dampflok hat ganz andere Belegung wieder als eine Diesellok und eine E-Lok etc. Alles. Von dem her macht es Sinn, vielleicht dann der Transparenz wegen auch für euch, wenn ihr auch gerade mehrere Loks habt, das dann einzupflegen, eben die Beschreibungen. Und mehr ist es gar nicht.
Ich würde sagen, wir schauen auf der Anlage gleich mal, wie sich der Zug bewegt. Ja, und wenn ich jetzt den Schieberegler einfach mal hochziehe mit der Maus, dann seht ihr, der Zug beschleunigt direkt nach hinten los und hier mit der Richtungswechseltaste kann ich den noch in die andere Richtung fahren lassen. Und so bewegt man den Zug, ganz einfach. Und habe dann hier die ganzen Funktionstasten, die ich hier ja, hinterlegt habe. Und ich weiß zum Beispiel, mit F18 kann ich die Maschinenrauminnenbeleuchtung schalten. Und ich hoffe, ihr habt es gesehen. Und so ist das Ganze. Deswegen, ihr habt schon fertig in Rockrail eine Lok angelegt. Ja, und jetzt wollen wir natürlich wissen, wie man einen Wagen in Rockrail anlegt. Und das ist sehr analog zur Anlage einer Lok. Und zwar, wenn ich auf Tabellen Wagen klicke, dann kann ich auch wieder unter Übersicht hier in dem Reiter Neu wird ein neuer Eintrag erstellt. Dann unter Allgemein einen Wagen dementsprechend benennen. Ich habe mir vorher schon, weil ich die anderen bereits angelegt habe, einfach mal hier das so genannt. Also Schiebeplanwagen Cheminz und dann ist das der Schleiferwagen, nämlich der erste, der ist von der Firma Railion quasi. Die Gesellschaft ist jetzt wieder DB AG, habe ich dann gemacht. Besitzer ist jetzt wieder DB Cargo. Ist eine Epoche 6 Wagen. Das sind auch alles nur Dokumentationspflichten, müsst ihr nicht machen. Also eine Kennung einfach für euch, die passt dann alles. Ich mache nur noch Gesellschaft, Besitzer. Ich finde es nicht verkehrt, auch nachher, wenn man so ein bisschen mehrere Loks und Wagentypen hat, einfach zur Dokumentation. Wie gesagt, macht mir Spaß. Und mehr brauchen wir erstmal gar nicht für den normalen manuellen Betrieb. Habe hier noch vom Typ Güterverkehr einen Wagen und einen gedeckten Güterwagen. Auch das ist jetzt nicht Wichtiges für euch. Das ist vielleicht nachher wichtig dann auch wieder für eher den Automatikbetrieb, weil man natürlich auch nachher sagen kann, okay, in den Block zum Beispiel darf jetzt nur ein Personenzug durchfahren. Alles, deswegen kann man das nochmal quasi differenzieren. Aber auch das, ich finde es ganz gut, dass man es einfach nochmal der Transparenz halber gezeigt hat, beziehungsweise einfach macht, dass es ordentlich einfach im System drin ist. Kann nochmal auf Übernehmen klicken und habe hier noch die Schnittstellenfunktion, wie bei einer Lok. Wenn ich zum Beispiel jetzt einen Steuerwagen hätte, könnte ich jetzt hier auch die Adresse eingeben, das Protokoll und auch alles so weiter. Dann haben wir jetzt nicht. Das könnte man mal wirklich machen, wenn wir auch wieder einen Zug bereit machen für die Anlage, also umrüsten mit einem Steuerwagen. Ich glaube, dann ist ein sehr interessantes Thema, da eben dann die Sachen einzutragen, wie das dann harmonisiert. Aber das skippen wir jetzt in der Hinsicht dann, das lassen wir aus und können hier auch wieder Funktionen und CV-Werte ändern. Und deswegen, das war's schon. Das Einzige, was wir wieder machen können, ist hier oben drauf gehen auf Desktop Rockrail Images und da habe ich unter den GIF-Files, die ich mir runtergeladen habe, hier extra ein Railion Cheminz Wagen genommen, einen Schiebeplanwagen, der taucht hier oben schon auf und mit Übernehmen und okay ist der nun in der Datenbank drin. Und jetzt können wir nochmal schauen, unter Wagen haben wir hier unseren Cheminz Railion. Ja, und nun der letzte Punkt zum Thema Züge. Gehen wir auch ganz normal unter Tabellen Züge und können hier einen neuen Zug anlegen. Ihr seht schon, ich habe hier schon ein paar Züge und unter Neu wird ein neuer Eintrag hier New dargestellt oder erstellt vielmehr. Und da können wir zum Beispiel unseren Schiebeplanenwagenzug erstellen. Übernehmen das Ganze noch, können dann unter Zug jetzt die verschiedenen Wagen einfügen. Und das machen wir jetzt hier mit der Hinzufügen-Taste. Da können wir hier draufklicken und dann werden nämlich schon die ganzen Wagen angezeigt. Und ich habe die anderen schon bereits nämlich implementiert und wir haben nämlich hier insgesamt 8 Wagen. Und das sind nämlich hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Wagen. Und ich kann nicht alle markieren, wenn ich die Umschalttaste gedrückt halte. Und dann einfach auf OK klicken. Und schon sehen wir hier die ganzen Wagen. Und ich würde sagen, wir belassen es erstmal dabei. Mehr würde ich jetzt gar nicht mal machen, weil wir haben bei der Zugthema, können wir natürlich noch eine Steuerungsthematik hier machen. Wir können auch Funktionen nochmal über den Zug sozusagen steuern. Wir können noch Bemerkungen mit reinmachen, Blockeinstellungen. Das soll uns aber erstmal gar nicht interessieren. Wir machen überhaupt nicht den Automatikbetrieb. Deswegen, wir lassen das. Wir können auch die Zugart ändern. Wir können dann also hier noch einen Güterverkehr zum Beispiel machen und
haben wir noch, gut, wir können natürlich hier nochmal Gesellschaft, könnten wir nochmal DB AG zum Beispiel machen. Und das war es erstmal. Übernehmen, haben unseren Zug fertig. Und jetzt, was wir machen können, wir haben jetzt unten die Wagen, ganz unscheinbar. Jetzt macht das Ganze Sinn, damit es wirklich ein fertiger Zug ist, auch eine Lok zuzuweisen. Und das können wir mit unserer 232, 221 machen. Sagen dann, als ob die hier ausgewählt unter Lokomotive und Zug zuordnen. Dann muss ich nochmal auf Übernehmen klicken und schon hängt dann vorne die Lok dran. Ist jetzt erstmal nur ein Symbolbild. Also man sieht zum Beispiel jetzt hier, okay, hey, ich habe jetzt meinen Zug. Ich klicke auf OK und habe dann hier dementsprechend auch unter der Lok dementsprechend dann Schiebeplanwagenzug ist dann schon eben mit dran, dass der zugeordnet ist. Sehe ich auch bei den anderen Loks dementsprechend hier Doppelstockzug, Regiozug, alles soweit, dann ist dann dementsprechend mit dabei. Aber was bringt mir das jetzt im manuellen Betrieb? Wenn ich sage, ich möchte einfach mit der Maus fahren, beziehungsweise ich habe mir vielleicht nochmal angeschlossen eine Multimaus oder ich habe ja eh eine Zentrale mit einem Drehregler, alles so weiter. Okay, jetzt habe ich jetzt hier, jetzt will ich ja ein bisschen fahren, jetzt habe ich das einfach nur schön dargestellt, habe alles in der Datenbank. Klar, wenn ich den Zug bewege, Rockrail macht dann auch oder zählt dann die Betriebsstunden, ist natürlich eine schöne Sache. Ich kann auch einen Wartungsintervall machen, deswegen kann damit so ein bisschen spielen, ist natürlich eine coole Sache. Was bringt mir das jetzt aber als manuell Fahrer in der Hinsicht dann? Wenn wir nochmal auf Tabellen reingehen unter Lokomotiven, da können wir nämlich, wenn wir unsere Lok dann hernehmen, unter allgemein nämlich ein Gewicht eintragen. Wir sagen jetzt mal, das sind die 120 Tonnen. Klicke auf Übernehmen und kann jetzt unter Schnittstelle nämlich die Beschleunigung anpassen. Und das ist auch cool, wenn ihr sagt, ihr wollt erstmal manuell fahren, ohne Automatikbetrieb. Ihr könnt dann einfach, wenn ihr die Lok einem Zug zuordnet, wird automatisch dann eben die CV3 eures Decoders in der Lok mittels POM, also Programming on Main, also auf dem Hauptgleis quasi wird die direkt programmiert, eben die Anfahrverzögerung, was CV3 ist, die wird programmiert, sodass ihr quasi simulieren könnt, ihr habt einen schweren Zug, weil ihr natürlich jetzt Wagen angehängt habt. Und da kann ich zum Beispiel jetzt sagen, ich möchte, oder ich kann, die Lok kann eine maximale Last zum Beispiel von 1000 Tonnen zum Beispiel mal machen. Ist jetzt nicht echt in der Hinsicht dann, das habe ich jetzt nicht recherchiert. Und kann dann zum Beispiel sagen, die minimale Beschleunigung und die maximale Beschleunigung als einen Bereich definieren. Deswegen, ich kann zum Beispiel sagen, die CV3 darf einen Wert zwischen 25 und 50 haben. Ist die Lok nicht in einem Zug drin, sondern fährt alleine, zum Beispiel ist es im BW unterwegs, im Rangieren und ihr macht es mit der Maus oder mit eurem Drehregler einfach ganz normal, habt aber Rockrail im Hintergrund laufen, wird es natürlich ganz normal mit CV25 ist die programmiert worden. Hängt ihr nachher Wagen dran und die werden aufsummiert eben, da gehen wir nachher noch rein, wie viel Tonnage die dementsprechend haben und je nachdem, wie viel Last sie eben dementsprechend dann ausrechnen, wie werden jetzt wieder zusammengezählt, wird dann ein Wert zwischen 25 und 50, 50 ist dann der Maximalwert für CV3 eben ausgerechnet von Rockrail und das dann in CV3 programmiert. Das heißt, je höher natürlich die angehängte Last ist, vorausgesetzt ich implementiere das auch fein säuberlich eben in den Wagen drinne, umso höher ist dann eben dementsprechend auch der Wert. Und deswegen, ich habe jetzt mal 25 bis 50. 25 ist natürlich auch relativ hoch, deswegen die wird natürlich auch relativ langsam, auch ohne Wagen beschleunigen. Ich habe jetzt eh immer in Züge, ich habe jetzt keine Loks, die alleine fahren. Finde es trotzdem ganz, ganz cool, wenn man natürlich dann den Regler aufdreht und die Lok beschleunigt, auch relativ langsam. Ich sage jetzt einfach manchmal zwischen 25 und 50. Ihr könnt auch zum Beispiel 3 einfach nehmen oder 5, dass sie ganz, ganz schnell beschleunigt. So war sie vorher eingestellt sogar auch. Ihr könnt auch 100 nehmen, das sind natürlich dann als maximale Beschleunigung, dass die dann ganz, ganz langsam dann losfährt, dass es wirklich dann für ein Video wahnsinnig toll ist. Und genau, das können wir hier einstellen. CV3 ist schon standardmäßig hinterlegt und ich klicke auf Übernehmen, auf OK und kann das gleiche noch in den Tabellenwagen machen, in unserem Railion-Wagen. Unter Einzelheiten hier kann ich hier Gewicht leer, sage ich jetzt einfach mal 20. Beladen ist es 50, maximal darf es auch 50 sein und sagt, der Wagen ist beladen, um euch auch den größtmöglichen Effekt zu zeigen.
und ich klicke auf Übernehmen und OK. Ist erstmal nicht spannend, aber jetzt klicken wir auf Tabelle Züge, haben unsere Schiebeplanwagenzug und ich würde jetzt hier sagen, wir ordnen unsere 232, 221 dem Zug zu. Klicke auf Übernehmen, auf OK und ihr seht schon gleich, CV3 ist 38. War vorher 3, weil ich habe auch noch ein bisschen rumprobiert gehabt dann, aber jetzt auf einmal wurde 11:41 Uhr, wir haben 11:41 Uhr, wie ihr seht, wurde die CV3 der Lok auf 38 geändert. Und ich würde sagen, das schauen wir uns mal direkt an. Das heißt, wir nehmen wieder unsere Lok, klicken Doppelklick drauf und ich würde sagen, Vollgas, oder? Und sie beschleunigt ganz gemütlich, weil sie hat natürlich ordentlich Last hinten dran. Und genauso auch rückwärts. Wir können ja sogar Vollgas geben. Und ihr seht, auch wieder hier ganz gemütlich. Und das ist der ganze Effekt. Ja, und wenn ihr dann die Lok vom Zug wieder löst, dann wird wieder der minimale Wert, den ihr vorher in der Lok eingestellt habt, also der minimale Wert für CV3 programmiert und schon beschleunigt die Lok schneller. Ist so eine tolle Sache, oder? Und so kann man mit Rockrail auch wirklich Spaß haben, ohne sogar den Automatisierungsbetrieb quasi zu machen, ohne auf Automatikmodus zu gehen, sondern man hat einfach Möglichkeiten, ganz einfach in der grafischen Oberfläche sowas wie auch Mehrfachtraktion schon herzunehmen. Man muss es nicht extra in der CV-Werte dementsprechend für mehrere Adressen dementsprechend dann einstellen, sondern man kann es ganz gemütlich hier in Rockrail einstellen und wir können sogar auch die Loks Züge zuordnen und dementsprechend wird die Lok einfach immer umprogrammiert. Und auch wenn ich jetzt mehrere Loks habe, zum Beispiel, manche können ja weniger Tonnage ziehen, da kann man zum Beispiel den CV-Wert auch nochmal viel, viel höher machen. Zum Beispiel, eine 216er braucht natürlich mit dem langen Güterzug viel, viel länger zum Beschleunigen als zum Beispiel eine Ludmilla zum Beispiel. Also deswegen, da kann man ganz, ganz viel rummachen dann und deswegen ist eine tolle Sache und hoffe, ihr habt damit auch ganz viel Spaß dabei. Ja, und jetzt wird es interessant für alle natürlich, die schon einen Gleisplan haben oder auch dann überlegen natürlich, einen Gleisplan sich aufzustellen und das Ganze zu verdrahten, aber auch die sie schon natürlich dann haben. Da kann man natürlich jetzt gemeinsam das Thema Automatisierung betrachten. Und wir haben jetzt ja unseren Zug soweit fertig implementiert. Es gibt noch eine kleine Sache, die man für den Automatikbetrieb wirklich nutzen kann. Und das ist das Thema mit der Länge. Das heißt, ich kann bei Lokomotiven nochmal reingehen in unsere wunderschöne Ludmilla. Nämlich, das ist die 232, 221 und unter allgemein habe ich hier noch die Länge und die habe ich mir ausgerechnet, also in echt sind 240 Millimeter, also 24 Zentimeter. Wir können es auch immer in Zentimeter angeben. Ich finde Millimeter ist die bessere Wahl jetzt, weil natürlich, man kann natürlich noch mal, hat quasi eine Kommastelle. Habe das aber jetzt sehr rudimentär gemessen. Die Lok, also es sind 24 Zentimeter. Muss natürlich die in echt auf der Anlage die Länge der Lok sein. Sonst bringt es natürlich nicht, wenn ich jetzt hier in Megametern das Ganze dann mache. Also gebe ich hier noch die Länge der Lok ein. Und unter Tabelle Wagen auch nehme ich noch unseren Railion-Wagen. Unter Einzelheiten kann ich hier nämlich auch die Länge und es waren 14 Zentimeter. Und das kann ich bei allen Wagen machen. Und der Vorteil ist jetzt, wenn ich jetzt ein bisschen zur Seite gehe, ich habe hier unseren Schiebeplanwagenzug und sehe eben, wie viel Gewicht und wie die Länge ist. Deswegen, das habe ich vorher ein bisschen rausgeschnitten letzten Endes dann. Also wir haben hier unsere 550 ist unser Gewicht und unsere 1504 oder 1,50 Meter ist unsere Länge. Und das hilft uns dann nachher, oder Rockrail hilft dann nachher, zu entscheiden, passt ein Block im Fahrplan, den wir jetzt hier haben, beziehungsweise ein Block hier im Gleisplan, ist der passend für den Zug oder nicht? Und dann dementsprechend wird der Block nicht angefahren und man kann ja auch verschiedene Aktionen daraus dann wieder machen. Aber das ist echt eine schöne Sache. Deswegen, wenn wir mal zum Beispiel in so einen Block reingehen, auf Eigenschaften gehen, und da haben wir hier jetzt eben die Blocklänge eingetragen, wir haben sogar noch ein Offset mit dabei. Und genau, würde es aber gar nicht mal weiter thematisieren, deswegen einfach nur hier die Länge vom Block passt, wird verglichen mit dem des Zuges und deswegen damit kann Rockrail einfach entscheiden, passt oder passt
nicht. Und das ist ein cooles Feature, muss ich dazu sagen. Bringt natürlich jetzt, wenn man manuell fährt, überhaupt nicht. Im Automatisierungsbetrieb Betrieb funktioniert das sehr, sehr gut. Und dann, wenn ich jetzt auch so einen Zug fahren lassen möchte, was muss ich denn noch machen? Da ist es wichtig, wenn ich zum Beispiel hier auf unser Abstellgleis oder Abstellgruppe Gleis 5 drauf gehe, da kann ich Rechtsklick machen, kann Lokbelegung setzen und kann hier unsere 232, 221 nehmen und schon ist der Zug nämlich hier jetzt in dem Block drinne. Ja, das müssen wir machen, weil wir natürlich jetzt auch den Zug ja irgendwo zuweisen müssen, sonst weiß er auch dann überhaupt nicht, wo was steht. Und wir haben ja auch die Rückmeldungen leuchten ja auf, deswegen da steht ja irgendwas, sonst hätten wir auch einen Geisterzug quasi in der Hinsicht dann. Aber jetzt weiß das System, also Rockrail, da ist jetzt ein Zug hinterlegt. Wir können sogar auch noch eine kleine Einstellung machen unter Lokomotiven in der Hinsicht dann, wenn wir nochmal auf unsere 232, 221 drauf gehen. Und dann gebe ich nämlich noch ganz gern den Heimatstandort ein. Und das ist nämlich Abstellgruppe Gleis 5, weil man hat dann die Möglichkeit, den Zug dann immer auch nach Hause zu schicken. Oder wenn man Betriebsende hat, dann auch sagen, okay, alle Züge sollen bitte wieder zu ihrem Heimatstandort fahren. Und dann stellt Rockrail so die Fahrstraßen, dass eben die Züge wieder in ihren Heimatstandort eben fahren. Und das wäre jetzt eben das Gleis, was ich jetzt hier machen würde ich mit Übernehmen machen. Schauen wir nochmal, ob wir sonst noch Einstellungen haben für den Automatikbetrieb. Also wir können hier nochmal, gut, km/h könnte man noch generell anpassen auf 120. Ist auch sinnvoll für den manuellen Betrieb, da ist nämlich der Regler auch, geht bis 120 und nicht nur bis 100. Haben wir vielleicht vorher vergessen, ist aber auch, also es ist unerheblich, die Lok fährt so schnell, wie es natürlich eingestellt wurde im Decoder. Ist jetzt nur eine Anzeigesache, deswegen lassen wir das jetzt erstmal. Und dann können wir natürlich dann hier, haben wir noch sowas wie Epoche 6 können wir noch anwählen, können jetzt hier noch bei der Lok verschiedene haben wir noch Güterverkehr können wir noch machen, ist die für die Lok. Wir können hier nochmal verschiedene Wartezeiten natürlich nochmal machen. Wir können nochmal verschiedene Short-In-Blöcke warten, also Wartenthemen dementsprechend machen. Pre-to-In darf sie warten. Das sind alles Sachen, die dann wirklich auch für den Automatikbetrieb dann nachher sind. Kann man einstellen, wenn man das braucht, auf jeden Fall auf der Lok-Ebene. Das ist ganz, ganz wichtig. Und wir haben hier, klar, unsere Funktion, der Rest ist ja dementsprechend, was wir gehabt haben. Aber wir haben jetzt alles für den Automatikbetrieb dementsprechend gemacht. Und genauso auch, klar, bei den Wagen gehe ich nochmal rein, ob wir da noch irgendwo was haben, was für einen Automatikbetrieb dann sinnvoll sein kann. Wir haben hier unseren Standort dementsprechend dann auch, da ist er schon automatisch drin, weil wir natürlich den ganzen Zug haben. Also den Zug haben wir zusammengestellt mit der Ludmilla und den Wagen und deswegen weiß der Standort ist aktuell schon Abstellgruppe Gleis 5, das hat er automatisch gemacht. Und die restlichen Sachen, da ist jetzt nichts für den Automatikbetrieb sinnvoll. Aber was wir natürlich noch einstellen könnten, ist, wenn wir unter Züge gehen, den Schiebeplanwagenzug. Weil hier ist es nämlich jetzt der Vorteil, also es ist generell auch, wenn man jetzt manuell fahren würde, aber es hat generell den Vorteil, wenn ich einen Zug habe, dass ich sozusagen übergeordnet hier meine Einstellungen tätige. Das heißt, es wird überschrieben. Das heißt, wenn ich die Lok, macht es trotzdem sinnvoll, wie ich gerade eben gezeigt habe, einfach die Einstellungen zu tätigen, was ihr dementsprechend für den Automatikmodus braucht. Da können wir mal in einem gesonderten Video auch wirklich die einzelnen Einstellungen mal durchgehen. Ich mache es jetzt einfach, dass es sozusagen für die Anlage jetzt hier passend ist, um euch das relativ schnell auch zeigen zu können. Da gibt es ja viele Einstellungen. Aber so wie dann natürlich dann die Lok einem Zug zugeordnet wird dann eben hier zum Beispiel diese ganzen Optionen werden dann spannend, weil sozusagen der Zug höherrangig ist als eben die Lok. Und das ist echt mega, mega cool, muss ich dazu sagen, weil somit habe ich Lok-Eigenschaften, wenn die alleine fährt und so wie sie einem Zug zugehört, werden dann eben die Zugeigenschaften dann rübergelegt. Und somit haben wir natürlich dann immer, also müssen wir nicht jede Lok einzeln definieren. Wir können einfach, wie wir wollen, Loks austauschen und die ist immer passend eben zum Zug dann nachher. Weil zum Beispiel können wir jetzt auch sagen, die maximale km/h des Zuges ist zum Beispiel 120, das wird dann zum Beispiel auch übernommen. Vorausgesetzt natürlich auch alle Wagen haben 120 km/h, weil haben wir jetzt bei dem einen Wagen noch gar nicht eingetragen, sehe ich gerade. Sonst wird natürlich das schwächste Glied hergenommen. Wenn zum Beispiel ein Wagen nur 80 km/h fahren kann, wird natürlich der Zug auch nur 80 km/h maximal fahren. Das sind alles so Sachen, das ist eine schöne Sache. Und wir können natürlich noch, wie gesagt, Steuerungsmöglichkeiten, wir können Zugfunktionen dann nochmal schalten oder schalten lassen. Blockeinstellungen nochmal machen, das würde ich jetzt mal lassen. Und Zugfunktionen in der Hinsicht dann ist, wenn ich jetzt nochmal auf diese Lok draufklicke, habe ich hier diesen Pfeil und habe dann hier zum Beispiel, ich habe nur eingegeben 4,
T1, T2, T3, T4 und das sind einfach Funktionen, die man zusammenfassen kann, wenn man mehrere schaltbare Funktionen im Zug hat. Eben wie beispielsweise Steuerwagen und Lok und ich möchte bei beiden natürlich dann die Lichtfunktion steuern und dann kann ich das quasi mit einem gemeinsamen Befehl eben senden und kann man sogar auch jetzt im manuellen Betrieb machen. Also deswegen muss es nicht zwangsläufig jetzt im Automatikbetrieb sein. Aber auch das ist eine schöne Zusammenfassung, die man machen kann. Und ich würde sagen, einfach der Vollständigkeit halber würde ich bei Wagen, deswegen meinte ich vorher noch beim Wagen, müssen wir noch was nachholen, nämlich die Geschwindigkeit. Die würde ich hier nochmal reinsetzen. Also wir haben alles reingepflegt. Wir haben dann noch das Thema mit der Länge eben, dass jeder Block eben dann validiert wird. Passt der Zug rein, passt der nicht rein? Weil gerade zum Beispiel in einem kleinen, wenn ich dann zwei Gleise habe, einmal ein Umfahrungsgleis und einmal einen ganz kleinen Bahnsteig zum Beispiel nur für einen, der für einen VT 98 zum Beispiel passt, da muss ich ja nicht mit dem Güterzug dann mit dem langen dann fahren. Zum Beispiel, der kann ja das Umfahrungsgleis zum Beispiel nehmen. Das hat solche Sachen, deswegen ist es echt eine schöne Sache. Und jetzt, um euch zu zeigen, wie der Zug fahren soll, der hat ja hier seinen Heimatstandort, fährt hier in diese ersten Block-Durchgangsstrecke unten, fährt dann Schattenbahnhof Gleis 2, wir haben die Durchgangsstrecke oben und dann Gleis 3. Und genauso auch kann er sich hier entscheiden, will er in den Bahnhof Gleis 3 fahren oder eben in die Abstellgruppe und da kann er anhalten und hat dann auch eine Wartezeit definiert. So Wartezeit, ich kann ja mal rechtsklick auf Eigenschaften nochmal gehen und dann haben wir hier eben unter Einzelheiten vom Typ Zufall eben eine Wartezeit mit reingesetzt. Wir haben hier verschiedene Typen auch an Zügen, welche hier fahren dürfen, zum Beispiel das Güterverkehr auf jeden Fall mit drin. Und das passt auch alles soweit. Und genau, was wir auch noch einstellen können, wenn ich nochmal reingehe, bevor ich das vergesse, ist auch unter Berechtigungen, dieser Zug darf nämlich hier auf jeden Fall hinfahren. Ich kann auch dann zum Beispiel explizit sagen, nein, da darf der nicht fahren, der Zug. Zum Beispiel, was ich eingegeben habe, ist, weil der Block auch lang genug ist, unter Bahnhof Gleis 2, da habe ich eingegeben in den Berechtigungen, ausgenommen ist eben unsere Ludmilla, also unser Zug, das geht leider auf Lok-Ebene jetzt die Berechtigungen, weil eben hier der Zug sonst nicht mehr zurückfahren kann. Der würde letzten Endes hier unten lang und würde dann am Neubauteil hier am Prellbock stehen bleiben. Und dann müsste ich den wieder zurückfahren lassen. Ist mit so vielen Wagen nicht ganz so realistisch und deswegen sage ich, da darf der nicht reinfahren. Der darf nur Gleis 3 und Gleis 5 sowie eben auch im Schattenbahnhof hat er auch noch eine Wartezeit, wenn er den anfahren möchte, auch noch definiert. Beziehungsweise auch noch Fahrstraßen haben wir, die eben von Durchgangsstrecke unten nach oben gehen oder von Durchgangsstrecke oben nach unten mit kreuzenden Blöcken, eben die verschiedenen kreuzenden Blöcke wie Bahnhof Gleis 3 oder Schattenbahnhof. Das mal relativ schnell gesagt, das können wir ja nochmal im ganzen Thema, wie das ganze Zugprinzip oder wie das ganze Steuerungsprinzip bei mir funktioniert. Also ich habe mir da Gedanken gemacht, das Ganze ist im Zufallsprinzip, ich habe keinen Fahrplan, ich habe keine Strecke dementsprechend dann vordefiniert, sondern ich sage dann einfach immer, die Züge dürfen in einen gewissen Block reinfahren. Die haben eine gewisse Wartezeit, die zufällig ist dann auch alles. Und ich habe auch Fahrstraßen. Manchmal können die Züge sagen, hey, ich lasse jetzt diesen Block überhaupt aus, deswegen ich fahre durch den Bahnhof durch und ich halte dafür hier. Und dementsprechend, das heißt, wir haben dieses Zufallsprinzip. Das gefällt mir sehr, sehr gut, weil jetzt Fahrpläne zu machen, ist dann für mich ein bisschen zu statisch und so ergibt sich immer wieder ein neues Bild. Wie gesagt, das könnte man nochmal in einem anderen Rockreal-Video dann nochmal mehr befassen oder näher beleuchten. Jetzt hier, um den Zug überhaupt fahren lassen zu können, ist es wichtig, in die Blöcke einzutragen, darf der fahren, darf der nicht fahren. Wenn natürlich überhaupt nichts eingetragen ist, dann darf er auch fahren, natürlich alles soweit. Ich habe das jetzt nochmal sauber einfach definiert, dass er einfach bei den Blöcken fahren darf oder halt wie bei manchen nicht fahren darf. Hier bei Bahnhof Gleis 1, da seht ihr auch schon, ist 1300 Millimeter. Es kommt immer, wenn man drüber hovert, dementsprechend ist dann der Wert oder die Länge des Bahnhofsgleises schon hinterlegt. Das heißt, da dürft ihr mit 1300 gar nicht mal lang fahren. Hier beim Gleis 2 habe ich es noch gar nicht gepflegt, weil das ist nämlich noch die Strecke zum Neubauteil. Deswegen, da muss ich nochmal ran und das dann nachpflegen. Aber das ist eben eine Sache, die dann nochmal spezifischer kommt. Und sonst muss ich dazu sagen, wir haben alles gemacht. Wir wissen, wo der Zug langfahren darf. Und ich würde sagen, wir aktivieren den Automatikbetrieb
Und wir können hier mit Rechtsklick auf die Lok starten und dann wird schon gleich die Fahrstraße gelb markiert, die Blöcke reserviert und auch das Signal gestellt. Und nach einer kurzen Wartezeit, die habe ich im Block so eingestellt, setzt sich die Lok in Bewegung. Und sie fährt schön langsam los. Und sie hat natürlich auch in den Blöcken verschiedene Geschwindigkeiten eingestellt. Deswegen, dass man natürlich dann erst langsam auch losfahren darf, dementsprechend dann. Und auch, oder auch in den Fahrstraßen dementsprechend dann. Und wenn natürlich dann auf freier Bahn, darf dann die Lok beschleunigen. Und ihr seht auch schon unten auf maximal 80 km/h, weil natürlich die Anlage relativ klein ist. Und da kommt sie schon in den Bahnhof an und hält gemütlich an. Ja, und ist doch cool, dass jetzt auf jeden Fall der Zug schon automatisch losfährt und auch anhält. Und da braucht es auch gar nicht viel. Also auch diese ganzen Einstellungen, die man tätigen kann, das ist ein Thema für sich. Wir haben es ja damals auch angeschnitten in der Pendelzug-Thematik. Und wenn ihr dann natürlich noch ein spezifisches Video zu einem gewissen Thema wollt, schreibt es mir gerne in die Kommentare. Ich wollte es extra nicht ganz so detailliert machen, sonst ist das Video, was eh schon lang ist, noch länger. Aber einfach, wenn ihr einen Zug, zum Beispiel einen Block zuordnet, wie wir es gemacht haben, und dann einfach auf Start klickt, dürfte sich noch im normalen Fall auch schon was bewegen. Oder auch reicht ja auch einfach eine Lok. Nur wir haben jetzt in dem Fall einfach die Züge auch dann befasst. Und diese ganzen Einstellungen, die wir in die Blöcke reintun, das ist wirklich dann Feinjustage. Wie die Geschwindigkeit ist, wer darf reinfahren und wie ist die Wartezeit etc. alles. Welcher Zugtyp darf dann überhaupt reinfahren? Das sind alles Sachen, die kann man im Nachgang machen. Wichtig ist, dass man erstmal ein Erfolgserlebnis hat und dann sieht, hey, der Zug fährt erstmal automatisch und hält, wenn es eingestellt ist im Block, jeweils dann auch dementsprechend an. Und das ist echt eine schöne Sache. Und um euch auch zu zeigen, weil es ja eben heute um das Thema Züge geht, dass im Automatikbetrieb dann hier vor allen Dingen auch das Thema Länge ja ausschlaggebend ist. Natürlich auch das Thema, klar, Zugart haben wir gerade gesagt, Blöcken dementsprechend einstellen, welche Zugart überhaupt dann langfahren darf. Aber auch das Coole ist, die Lok auszuwechseln. Wenn ich einfach sage, eine ist defekt, ich wechsle eine neue Lok an, also löse die alte vom Zug, tue die neue Lok dementsprechend dann hinzufügen, dem Zug zuordnen und schon gehen die Eigenschaften des Zuges über auf die Lok und die wird dementsprechend programmiert mit CV3, mit der Anfahrverzögerung. Ist einfach eine tolle Sache, die man sogar im manuellen Betrieb sogar hinnehmen kann und im Automatikbetrieb. Deswegen, das sind Sachen, die einfach Vorteile mit sich bringen und eben das Thema Länge kann ich nochmal, wenn ich hier ganz oben mal drauf gehe, haben wir das Thema Berechtigungen ja gesagt im Block, dass die Lok eben keine Berechtigung hat für den Block Bahnhof Gleis 2. Das haben wir extra eingestellt, dass er da nicht lang fährt, weil sonst würde er eben auf dem Neubauteil langfahren und dann zum Halt kommen am Prellbock, wenn überhaupt, notgedrungen. Und dann, wenn wir weiter runter scrollen, da seht ihr zum Beispiel hier beim Block Bahnhof Gleis 1, does not include Loco, nämlich dann, also kann unsere Lok gar nicht aufnehmen in der Hinsicht dann, weil wenn wir hier drüber hovern, der Bahnhof ist nämlich nur 1,3 Meter lang. Und der ganze Zug, wenn wir hier ein bisschen drüber scrollen, ist nämlich 1,5 oder über 1,5 Meter lang. Dementsprechend passt er gar nicht rein und ich brauche gar keine Berechtigungen setzen, weil einfach die Software selber weiß, der Zug passt gar nicht rein, der muss da gar nicht anfahren. Also, deswegen, das sind echt Vorteile, das wollte ich euch zeigen mit dem Zugthema und zuletzt, einfach nur als kleines Gimmick, habe ich mir gedacht, weil wir schon das Thema auch Losfahren gesagt haben mit dem Zug, würde ich euch noch zeigen, wie man automatisiert Funktionen schalten kann, weil ihr habt es vielleicht schon gesehen, die Lok beim letzten Losfahren hat schon automatisch auch schon die Maschinenraumbeleuchtung angeschalten und das zeige ich euch, wie man das jetzt noch machen kann. Und dazu gehen wir unter Tabellen, Aktionen und haben hier schon eine riesenlange Liste mit verschiedenen Aktionen. Ihr seht auch schon, es sind jede Menge Lokgeräusche, Funktionen dementsprechend, aber auch Bahnübergangssachen, Signalthemen, Sounds, wie man die abspielen kann. Das wäre auch ein separates Thema dann nochmal. Aber ich habe zum Beispiel, wenn ich jetzt hier mal runterscroll, hier unsere 232, mache immer die Kennung dementsprechend auch immer von der Loknummer dementsprechend und habe hier 6 verschiedene Aktionen hinterlegt. Das ist einmal immer der Einbefehl, also für Licht ein, Führerstandsbeleuchtung, Maschinenraumbeleuchtung ein und immer der Ausbefehl eben für die anderen Themen.
Und wenn ich jetzt mal so in Licht ein Befehl einfach mal reingehe in die Definition, dann muss ich erstmal natürlich dann auch hier einfach die Funktion auswählen. Ich muss sagen, welche Kennung, also welche Log dahinter steckt, den Befehl, dass es an ist und dann eben in dem Freitextfeld eben die Funktionstaste hinterlegen. Das wäre jetzt die Lichtfunktion, eben ist auf F0. Und sagt dann noch, ich möchte einen Zeitgeber haben, weil die Lok erst nach, hier in dem Fall 5 Sekunden, soll das Licht angeschaltet werden, wenn die losfährt. Und genau das gleiche habe ich dann auch mit der Führerstandsbeleuchtung gemacht. Da ist zum Beispiel nach 4 Sekunden mit der Funktionstaste 11 und auch Maschinenraumbeleuchtung nach 2 Sekunden mit der Funktionstaste 18, immer jeweils on. Also ihr seht, erst wird die Maschinenraumbeleuchtung angemacht, dann die Führerstandsbeleuchtung und dann das normale Licht. Und genauso auch, wenn die Lok dann wieder zurückkehrt und ausgeschalten wird quasi, wird dann erst die Führerstandsbeleuchtung, Entschuldigung, erst das Licht ausgeschalten, weil hier nach 30 Sekunden habe ich eingestellt und da ist der Befehl off. Dann haben wir die Führerstandsbeleuchtung aus nach 32 Sekunden und auch die Maschinenraumbeleuchtung dann nach 40 Sekunden. Und jetzt haben wir diese Aktion natürlich gemacht, auch die sozusagen wann bzw. mit welchem Delay. Ich könnte natürlich jetzt auch noch sagen, zum Beispiel auch eine Laufzeit, wie viele Sekunden die erstmal laufen sollen und danach wieder ausgeschalten wird. Deswegen, das kann man alles einstellen. Aber das muss natürlich noch irgendwo in dem Block zugeordnet werden. Und das machen wir natürlich in dem Block, da wo auch die Lok dann immer abgestellt wird, in der Abstellgruppe Gleis 5. Und da gehen wir auf die Eigenschaften und können dann unten unter Allgemein Aktionen, haben wir hier schon für verschiedene Loks verschiedene Übersichtssachen, verschiedene Aktionen hinterlegt. Und hier kommen wir nämlich schon gleich bei unserer Log dann hin, bei den Funktionen oder Aktionen, die wir hinterlegt haben. Und zwar erst, also wir haben hier, also das ist nicht die Reihenfolge haben wir dementsprechend durch den Zeitgeber dementsprechend dann definiert, aber wir haben hier Licht ein, soll bei Status Depart sozusagen dann getriggert werden, die Führerstandsbeleuchtung eine Maschinenraumbeleuchtung und Depart heißt, wenn der Zug losfährt. Und ihr habt ja vorher gesehen, wenn wir den Zug starten, wird ja direkt auch die Fahrstraße oder die Fahrstraßen gestellt. Aber der Zug setzt sich noch nicht in Bewegung, weil wir eben eine Abfahrtverzögerung im Block haben, weil natürlich auch die Lok, wenn die direkt losfährt, man möchte ja nochmal eben gerade solche Funktionen aufrufen, man möchte ja auch, dass die Lok erstmal hochfährt etc. alles. Man könnte jetzt auch noch einen Sound hinterlegen, wäre auch nochmal ein Thema, wo man nochmal besprechen könnte mit Sound, wie man das dann macht. Und eben, wenn der Status Depart ist, also wenn die Lok gerade im Losfahrmodus ist, dann werden diese Sachen eingeschalten und wenn dann die Lok im Status Occupied ist, also der Blockstatus Occupied ist, nicht die Lok, das war mein Fehler, sondern wenn der Status des Blockes Occupied ist, also besetzt ist, rot wie er jetzt ist, dann werden diese ganzen Ausbefehle nach eben der eingestellten Zeit getriggert. Und ich füge natürlich sowas einfach hinzu, indem ich die Kennung der Aktion, die ich davor natürlich schon unter Tabellenaktionen hinterlegt habe, einfach hier wähle ich die aus und weil die ist dann schon wieder hinzugefügt. Ich kann den Blockstatus dementsprechend machen. Ich könnte zum Beispiel auch, wenn der Block reserviert ist, also wenn dann gelb hinterlegt ist, die Lok noch gar nicht drin ist oder der Zug, dann kann ich auch schon irgendwas machen. Oder wenn der Status frei ist, kann ich auch natürlich irgendwas machen. Deswegen geht es wirklich um den Blockstatus und sagt dann natürlich noch, welche Lokomotive es betrifft. Und ich sage dann auch noch dann nachher, dieser Punkt muss eine Bedienung enthalten, die auch wahr ist, eben vom Typ Lok mit eben dieser Kennung. Muss ich noch für jeden einzelnen Punkt, muss ich das machen. Also überall ist die Bedingung wahr, Lok mit eben der 232, 221. Und deswegen, die ganzen Themen habe ich hinterlegt, schon bereits dann, das ist eigentlich gar einmal die große Sache und eben diese Abfahrtreihenfolge, die muss man sich halt dann irgendwie in Sekunden halt dann denken, mit welcher Verzögerung und dann klicke ich auf OK und ich würde sagen, wir schauen uns das auf der Anlage an. Und ich gehe wieder in Automatikmodus und klicke Rechtsklick auf Lok starten. Und ihr seht, nacheinander gehen die Lichter an. Ich glaube, die Führerstandsbeleuchtung ist leider ein bisschen schlecht zu sehen, aber die Lampen werden nacheinander angeschalten und gleich setzt sich der Zug in Bewegung. Sehr toll.
Und jetzt steht der Zug wieder in unserem Haltegleis und jetzt werden gleich nacheinander die Funktionen abgeschalten. So, toll, oder? Ja, das hat doch Spaß gemacht. Da war doch wirklich was los und war aber auch viel Input, aber hat doch alles funktioniert. Und ich würde mal ganz kurz zusammenfassen. Wir haben heute kennengelernt, wie wir eine Lok in Rockrail anlegen, wie wir einen Wagen anlegen, wie wir das Ganze zum Zug zusammenstellen und dadurch wirklich Vorteile generieren. Sei es jetzt für den manuellen Betrieb, sei es aber auch für den Automatikbetrieb. Und gerade so in dem manuellen Betrieb oder auch Automatikbetrieb, das kann man ja, es ist ja immer mischbar auf jeden Fall. Aber man kann zum Beispiel ganz einfach, wenn man einen Zug hat, das Thema Masse dann aufrufen. Deswegen, wenn wir dann wirklich das Gewicht jedes einzelnen Wagens dann definieren, beziehungsweise auch der Lok, rechnet Rockrail sich dann die Gesamtmasse des Zuges aus und kann dann dementsprechend, wenn man die Einstellung in der Lok aktiviert hat, auch die CV3 anpassen lassen, also die Anfahrverzögerung, sodass der Zug bei einem angehängten, also oder die Lok beim angehängten Zug, sagen wir es mal so, dann langsamer losfährt, als wenn sie ohne angehängten Zug dann alleine fahren würde. Deswegen, das ist echt eine coole Sache. Wir haben auch gelernt dann dadurch dann eben, weil dass die Eigenschaften immer am Zug dann dranhängen, nicht an der Lok. Das heißt, wir haben ganz einfach, können wir eine Lok immer austauschen, wenn zum Beispiel eine kaputt ist, können wir dann einfach sagen, okay, wir nehmen jetzt nicht die Ludmilla, wir nehmen zum Beispiel eine 216er, die dann ganz andere Einstellungen hat und womöglich dann CV3 vielleicht sogar höher eingestellt ist, weil die natürlich dann langsamer fährt, weil natürlich die nicht so viel Kraft hat wie eine Ludmilla, kann man alles einstellen. Und auch kennengelernt, für den Automatikbetrieb ist es dann sinnvoll, zum Beispiel das Thema Länge. Dass wir dann sagen können, eben wenn wir auch die Länge jedes einzelnen Wagens und auch der Lok gepflegt haben, dass wir dann wissen oder Rockrail dann weiß, wie die Gesamtlänge des Zuges ist. Und wenn wir auch säuberlich in den Blöcken die Länge auch übergeben haben in Rockrail, kann Rockrail dann sagen, okay, den Block darf ich anfahren. Da habe ich erstmal die Erlaubnis, beziehungsweise auch die Zuggattung zum Beispiel, darf da rein, das Thema Güterzug zum Beispiel, darf durch den Block fahren oder in den Block halten. Beziehungsweise ist der Block zu klein, fahre ich den gar nicht an, weil ich da überhaupt nicht reinpasse. Und das sind lauter so Vorteile und hoffe, euch hat das Ganze Spaß gemacht. Ich würde sagen, ich fahre jetzt hier noch eine Runde und wünsche euch erstmal einen wunderschönen MOBA-Sonntag. Macht es gut und bis zum nächsten Mal, gell? Tschüss!